Ja, grüessech. Liebe Morgensportler und Morgensportlerinnen. Ja, ja, ich bin's, der Lokalcowboy. Ja, ja, ich bin auch ein Morgensportler, ein leidenschaftlicher Morgensportler sogar. Nicht nur Bier saufen, das hab ich schon dabei, bei meinem Morgensport. Gut, ich will euch jetzt zeigen, wie ich mich fit halt, ja. Eben, dass ich dann wieder die vielen Lokale bewältige, beziehungsweise am Abend als Biervampir dann auch überleb. So, ich beginn gleich mit der ersten Turnübung. Das Bandel, da geht mir ein bissel auf die Eier, das lenkt mich ab. Okay, mit der ersten Turnübung, und das ist die berühmte Kniebeuge. Also gehen wir's einmal an. Oder ich mach einmal ein paar vor. Also, zack, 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 zack. Ja, das geht rein. Genügt. So, jetzt da. Ebenso berühmt, Liegestütz. Also, ich fahr einmal runter da. Eins, zwei, ja, genügt schon. Das ist scheiße. Boah, da is raus. So, da. Dann, ja, nicht vergessen. Entschuldige. Mein Frosch im Hals. Hüftkreisen, wichtig. Also Beckenkreisen. Da mach ich das nicht elegant, beziehungsweise schwungvoll wie ein Gogo-Tänzer. Auch nach vor. Keine Angst, das ist kein Porno. Das ist Turnstunde. So, ein bissel strecken, Streckübungen. Und jetzt kommen meine Dehnübungen dran. Dehnübungen à la Ballettschule. Also einmal Achsel anheben, viere, ui, da kriegst du einen Krampf. Und hintere strecken. Ja? Mach ich fast so schön wie ein Yogi. Ja? Nächste Achsel. Viere. Das geht rein, bist deppert. Und hintere strecken. Das ist geil, ja. So, und jetzt, genau, nach meinen Turnübungen kommt mein Kampfsporttraining. Das heißt Schattenboxen mit Händ und Füß. Geht schon. Ich stell mir irgendein Arschloch vor, ja, den was nicht leiden kannst, zum Beispiel einen in der Hocken oder im Wirtshaus, wurscht wie. Geh mal, los geht's. Bum, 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 da kriegst die Grundschnecke. Tschak, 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 tschak. So, und in die Wampen und wieder auf die Backen, bis das Blut spritzt, du Sau, du verdammte. Und dann mit die Schuhe. Schuhe. Mit die Füß, da, bum, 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 bum. Der Scheiß, der Schlaf ist, ja, ich muss mir Ja, das war's. Jetzt bin ich ausgepumpt. Jetzt bin ich ausgepumpt. Hab ich mir jetzt da verdient. Ein Bierschluckerl. Es ist einfach immer Arsch in der Früh. Mit der Atmung, mit allem, mit der rauen Stimme überhaupt. Aber das bringt mich wieder auf. Das ist die beste Medizin. Frühmorgens, wenn man einen leichten Kater hat oder einen Trummschädel, weiß ich was, von zu wenig Bechern, ne? Also, ich hoffe, es hat euch gefallen, meine Darbietung, meine Turn- und Kampfsportdarbietung, gell? Also, na, nicht ist, komm, komm, aufstehen. Nicht gleich wieder niederlegen, weil du das jetzt gesehen hast. Das ist super, das hält euch fit. Grüß euch.